Es war mein Lieblingsmoment auf jeder Feier, der Moment, bevor alles begann. Der Duft frisch gebackener Kuchen, das Rascheln von Geschenkpapier, das leise Knistern in der Luft, wenn Erinnerungen darauf warteten, geboren zu werden. Früher war ich der Erste, der anpackte, der die Stühle zurechtrückte, die Girlanden aufhängte, die Servietten faltete, als hinge das Gelingen des Tages von einem einzigen Knick ab. Doch dieses Mal war etwas anders. Ich kam mit einem Lächeln und der Hoffnung, gebraucht zu werden. Ich wollte einfach helfen, wie ich es mein Leben lang getan hatte. Ich streckte meine Hände aus, fragte freundlich, was ich tun könne. Da drehte sich meine Schwiegertochter zu mir um, leicht genervt, und sagte: »Du störst nur bei der Dekoration.« Ein Satz, 6 Worte, ein scharfer Schnitt. Ich erstarrte. Nicht, weil es laut war, es war leise gesagt, fast beiläufig. Aber genau das machte es schlimmer. Es war nicht der Zorn in ihrer Stimme, es war die Gleichgültigkeit, die Selbstverständlichkeit, mit der man jemanden in die Bedeutungslosigkeit schiebt. Ich senkte den Blick. Die Hände, die einst ein ganzes Zuhause trugen, ruhten nun untätig in meinem Schoß. Ich nickte nur stumm, zog mich zurück, setzte mich an den Rand des Raumes und wartete. Worauf, wusste ich selbst nicht genau. Auf ein Lächeln, eine Geste oder auf das Ende von etwas, das ich nicht einmal klar benennen konnte. Denn manchmal beginnt das Ende nicht mit einem Streit, sondern mit einem Satz, der klingt wie ein Vorhang, der sich langsam senkt. Ich heiße Ernst. 78 Jahre alt. Ein Name, der heute kaum noch vergeben wird, ein bisschen altmodisch wie ich selbst. Ich war Lehrer für Geschichte. Und ja, ich gehörte zu denen, die noch mit Kreide an der Tafel schrieben, die mit glänzenden Augen von vergangenen Zeiten erzählten, als wären sie gerade eben erst passiert. Mein ganzes Leben lang habe ich anderen geholfen, sich zu erinnern. Und dabei habe ich manchmal vergessen, mich selbst zu erinnern, was ich eigentlich bin oder war, abseits der Rollen, die ich erfüllt habe. Ich war Vater, Ehemann, Opa. Und lange Zeit war ich auch Mittelpunkt. Nicht, weil ich es wollte, sondern weil ich gebraucht wurde. Ich reparierte Fahrräder, half beim Umzug, las Gute-Nacht-Geschichten vor, wenn meine Enkel bei uns übernachteten. Ich wusste, wer welches Spielzeug liebt, welcher Tee bei Halsschmerzen hilft und wann man lieber schweigt, als Ratschläge gibt. Nach dem Tod meiner Frau vor 5 Jahren wurde es stiller um mich. Still, nicht nur in der Wohnung, sondern auch im Leben der anderen. Es begann schleichend. Ein paar ausgelassene Einladungen hier, ein „Wir melden uns später dort“. Ich redete mir ein, sie hätten einfach viel zu tun. Und ich glaubte daran. Doch ich spürte es immer stärker. Ich war nicht mehr Teil ihrer Mitte, eher eine Randnotiz, eine Erinnerung, die man höflich bewahrt, aber selten aufschlägt. Als der Geburtstag meines Enkels nahte, bat ich darum, helfen zu dürfen. Aus alter Gewohnheit, aus dem Wunsch heraus, dazuzugehören. Ich wollte kein großes Stück vom Kuchen, nur eine kleine Aufgabe, eine Geste, die mir zeigte: Du bist noch immer Teil unseres Lebens. Aber an diesem Tag wurde mir zum ersten Mal klar, dass ich längst an der Schwelle stehe. Nicht zur Tür, sondern zum Vergessenwerden. Der Raum war erfüllt von Stimmen, Lachen, bunten Luftballons. Es roch nach Vanille, Kuchen und Luftschlangen. Dieser typische Geruch von Feierlichkeit, den ich aus unzähligen Familienfesten kannte. Ich stand am Rand des Wohnzimmers, die Hände verschränkt hinter dem Rücken und beobachtete, wie die Jüngeren sich verteilten, wie kleine Gruppen entstanden, wie Pläne geschmiedet wurden. Ohne mich. Ein Teil von mir hätte gern gefragt, ob ich etwas tragen helfen könne, vielleicht die Geschenke vom Auto holen, Stühle aufstellen, Servietten falten. Doch ein anderer Teil wusste es bereits. Man hatte meinen Platz nicht vergessen. Man hatte ihn einfach gestrichen. Du störst nur bei der Dekoration, sagte meine Schwiegertochter mit einem Lächeln, das so höflich war, dass es fast schmerzte. Kein Groll, kein Ärger, nur eine klare Abgrenzung. Ich sei im Weg, sagte sie. Ich, der einst mit geschickten Händen Girlanden bastelte, der mit den Enkeln Tischkarten schrieb, der sich über jedes Detail freute, als wäre es ein Fest des Herzens. Also setzte ich mich hin. Nicht, weil ich müde war, sondern weil es nichts mehr zu tun gab. Ich wählte den Platz am weitesten vom Tisch entfernt, wie ein Gast, der nicht eingeladen, aber geduldet war. Um mich herum drehte sich alles weiter. Musik, Stimmen, Lichter. Doch in mir begann etwas stillzustehen. Die Kinder rannten an mir vorbei, ohne mich zu sehen. Mein Enkel, das Geburtstagskind, nickte mir kurz zu, wie man es vielleicht einem Bekannten gegenüber tut.
einem alten Nachbarn, der zufällig vorbeigekommen ist. Ich schaute auf meine Hände. Dieselben Hände, mit denen ich früher Spielzeug reparierte, Wunden verarztete, Fotos aufhängte. Jetzt lagen sie regungslos in meinem Schoß. Nutzlos. Vergessen. Ich hörte, wie jemand rief: In 10 Minuten gibt's den Geburtstagskuchen. Die Familie sammelte sich, Stimmen wurden lauter, der Moment rückte näher. Aber ich blieb sitzen, still, beobachtend. Ein Schatten in einem Raum voller Licht. Ich saß da, umgeben von Familie, und doch fühlte ich mich wie ein Fremder. Der Raum war lebendig, voller Farben und Bewegung, doch in meinem Inneren war es still geworden. Kein Groll, kein Zorn, nur ein leises Ziehen, wie eine Erinnerung, die man nicht abschütteln kann. Als der Kuchen hereingebracht wurde, sangen alle. Ich stimmte nicht mit ein, nicht aus Trotz, sondern weil mir die Worte fehlten. Ich beobachtete meinen Enkel, wie er lächelte, wie er strahlte und wie er mich dabei nicht ein einziges Mal ansah. Ich war unsichtbar geworden, ein Zuschauer im eigenen Leben. Dann passierte etwas, das mir den Atem nahm. Die Familie stellte sich für ein Gruppenfoto auf. Alle sollten sich um den Tisch versammeln. Ich stand langsam auf, in der Hoffnung, doch noch ein Teil dieses Augenblicks zu werden. Doch dann kam die Stimme meines Sohnes. »Papa, setz dich bitte wieder. Du störst nur bei der Dekoration. Wir machen das Foto mit den Kindern und Enkeln. Es ist, moderner so.« Es war, als hätte mir jemand den Boden unter den Füßen weggezogen. Ich blieb stehen, mitten im Raum, das Gesicht zur Kamera gewandt, doch alle anderen hatten sich bereits so gestellt, dass ich nicht mehr hineingepasst hätte. Ein paar Sekunden lang dachte ich daran, trotzdem näher zu treten. Einfach hineinzugehen, so wie früher, aber ich tat es nicht. Ich sah, wie sie lachten, wie der Auslöser klickte, wie dieser Moment für immer festgehalten wurde, ohne mich. Ich trat zurück, nahm meine Jacke, die über dem Stuhl hing, und ging langsam zur Tür. Niemand hielt mich auf. Niemand fragte, wohin ich wollte. Draußen war es kühl geworden. Ich zog den Reißverschluss meiner Jacke hoch, als hätte ich gehofft, damit auch die Kälte in mir zu verschließen. Ich ging nicht direkt nach Hause. Ich lief ziellos durch die Straßen, vorbei an Häusern, deren Fenster warm leuchteten, an Menschen, die sich umarmten, lachten, Geschichten erzählten. In meinem Kopf hallte nur ein einziger Satz wieder: Du störst nur bei der Dekoration. Wie viele Jahre meines Lebens hatte ich damit verbracht, zu dekorieren? Nicht nur Räume, sondern auch Herzen. Ich hatte Geburtstage geplant, Weihnachten mit Geschichten erfüllt, Osternester versteckt, sogar Hochzeiten organisiert. Und jetzt? Jetzt war ich ein Hindernis geworden, ein Relikt aus einer Zeit, die keiner mehr sehen wollte. Als ich spät in der Nacht nach Hause kam, stellte ich mich vor den Spiegel. Ein alter Mann blickte mir entgegen, mit Augen, die zu viel gesehen hatten und doch zu wenig gewürdigt wurden. Ich setzte mich an den Küchentisch, wo noch ein kleines Geschenk stand. Ein Buch, das ich meinem Enkel gekauft hatte, sorgfältig ausgesucht, liebevoll eingepackt. Ich öffnete es, schrieb auf die erste Seite: Für dich mit Liebe, auch wenn du sie gerade nicht sehen kannst. Dann legte ich das Geschenk beiseite und begann, die Frage zu stellen, die mich von nun an nicht mehr losließ. Wann genau hört man auf, Teil der Familie zu sein? Die Nacht war still. Kein Laut drang durch die geschlossenen Fenster, und doch war da ein Lärm in meinem Inneren, ein Echo aus Erinnerungen, Fragen und einem tiefen Schmerz, der schwer zu benennen war. Ich saß im Sessel im Wohnzimmer allein. Der Fernseher flimmerte, aber ich hörte nicht hin. Es war einer dieser Momente, in denen man sich fragt, ob man je wirklich dazugehört hat oder ob alles, was man aufgebaut hat, langsam verblasst wie alte Fotos in vergilbten Alben. Du störst nur bei der Dekoration. Dieser Satz hallte wie ein Mantra in meinem Kopf, und je öfter ich ihn hörte, desto mehr fühlte ich mich überflüssig. Ich dachte zurück an frühere Jahre, an die Geburt meines Sohnes, an seine ersten Schritte, an die Male, als ich spät von der Arbeit kam, aber trotzdem noch mit ihm spielte, damit er nicht schlafen ging, ohne dass ich da war. Ich erinnerte mich an das Baumhaus, das ich gebaut hatte, an das Fahrrad, das ich ihm heimlich zu Weihnachten kaufte, obwohl wir kaum Geld hatten. Und jetzt? Jetzt war ich eine Störung, ein Schatten, eine Erinnerung, die man lieber unter den Teppich kehrt, um Platz zu schaffen für das moderne Leben. Ich schaute auf meine Hände, rau, faltig, aber immer noch stark. Ich hatte so viel gehalten mit diesen Händen, und doch hatte mich heute niemand gehalten.
In diesem Moment wurde mir etwas klar. Ich war nicht nur verletzt, ich war zerbrochen. Nicht plötzlich, nicht mit einem lauten Knall, sondern still, fast unbemerkt. Wie Glas, das langsam Risse bekommt, bis es irgendwann in sich zusammenfällt. Ich weinte nicht laut. Es war ein stilles Weinen, eines, das tief aus dem Inneren kam. Tränen, die nicht aus Trauer allein kamen, sondern aus einem Gefühl der Unsichtbarkeit. Als wäre ich nur noch eine Figur in einem Raum, die jeder höflich ignoriert. Ich wünschte mir, jemand würde kommen, einfach die Tür öffnen, sagen, komm zurück, wir haben einen Fehler gemacht. Aber das tat niemand. Und so saß ich dort, zwischen Erinnerungen und einer Zukunft, in der ich scheinbar keinen Platz mehr hatte. Am nächsten Morgen schien das Licht durch das Fenster, als wollte es mich sanft anstoßen. Kein lautes Erwachen, kein dramatischer Wendepunkt, nur ein stilles. Du bist noch da. Und das zählt. Ich stand auf, machte mir Kaffee, wie jeden Morgen. Aber diesmal setzte ich mich nicht sofort wieder vor den Fernseher. Ich nahm einen Stift, ein Blatt Papier und begann zu schreiben. Nicht über sie, nicht über das, was mir genommen wurde, sondern über das, was ich erlebt hatte, was ich noch immer zu sagen hatte. All die Geschichten, die noch in mir brannten, obwohl sie dachten, ich hätte nichts mehr beizutragen. Ich schrieb von Liebe, von Enttäuschung, von Fehlern und Vergebung, von einem Jungen, der seinen Vater verlor, aber nie dessen Stimme, von einem alten Mann, der sich erinnerte, wie wichtig es ist, zuzuhören. Und irgendwann merkte ich, ich schrieb über mich und über sie, ob sie es wollten oder nicht. Ich brachte die Seiten zur Stadtbibliothek. Die Frau dort war jung, aber ihre Augen leuchteten, als sie meine Geschichten las. »Haben Sie noch mehr davon?« fragte sie. Und zum ersten Mal seit langer Zeit spürte ich, wie meine Brust sich nicht mehr so schwer anfühlte. Ich begann regelmäßig zu schreiben. Geschichten, Gedanken, Erinnerungen. Und Menschen fingen an zuzuhören. Alte Freunde meldeten sich, Fremde schrieben mir Briefe. Und ich wurde wieder lebendig, nicht weil sie sich entschuldigten, nicht weil sie mich wieder einluden, sondern weil ich mich selbst wiedergefunden hatte. Ich lernte, dass nicht jeder, der dich vergisst, es aus Bosheit tut. Manchmal ist es einfach Unachtsamkeit oder der Lauf des Lebens. Aber das heißt nicht, dass du dich selbst vergessen musst. Und so wurde jeder neue Tag zu einem leeren Blatt, bereit mit Sinn gefüllt zu werden. Nicht für andere, für mich. Einige Wochen später, ich war gerade dabei, meine Notizen zu sortieren, klopfte es an meiner Tür. Zögerlich, fast schüchtern. Als ich öffnete, stand meine Enkelin da. Ihre Augen flackerten zwischen Hoffnung und Schuld. »Opa«, begann sie leise, »ich habe etwas gelesen. In der Bibliothek. Da war dein Name darunter. Bist du wirklich der Autor dieser Geschichten?« Ich nickte nur. Nicht aus Stolz, sondern weil mir die Worte fehlten und weil ich spürte, dass etwas zerbrach, nicht in mir, sondern in der Mauer zwischen uns. Sie trat ein, setzte sich auf das alte Sofa, auf dem früher ihre kleinen Beine kaum den Boden berührten. »Ich habe geweint bei der Geschichte mit dem verlorenen Sohn«, flüsterte sie. »Ich habe nicht gewusst, dass du dich so fühlst. Keiner von uns wusste es.« Ich legte meine Hand auf ihre, warm, ruhig. »Manchmal«, sagte ich, »muss man leise werden, damit die anderen lernen zuzuhören.« Es war kein dramatisches Happy End, kein Familienfest mit Umarmungen und Tränen, aber in diesem Moment, in diesem Zimmer, zwischen alten Seiten und neuen Erkenntnissen, passierte etwas Kostbares. Verständnis. Und vielleicht, nur vielleicht, begann genau dort eine neue Geschichte. Wenn ich heute an jenem Tag zurückdenke, an die Worte, die mich stachen wie Nadeln, »Du störst nur bei der Dekoration«, dann spüre ich nicht mehr nur Schmerz. Ich spüre Reife, Erkenntnis und einen Hauch von Frieden. Denn manchmal besteht unsere größte Tat nicht darin, laut zu kämpfen oder sich zu erklären, sondern darin, still zu bleiben, zu beobachten und mit Anstand zu gehen. Ich habe gelernt, dass das Alter kein Platzproblem ist. Es ist kein Möbelstück, das man verrückt, wenn es stört. Alter ist ein Schatz, den nicht jeder zu schätzen weiß. Und wenn man uns aus einem Raum drängt, bleibt immer ein anderer offen. Manchmal ist es der Raum des Herzens, der sich Jahre später langsam wieder öffnet. Ich sitze nun öfter in jenem Sessel am Fenster.
Nicht mehr mit Wut, sondern mit Weitblick. Ich schreibe weiter. Nicht für Anerkennung, sondern für jene, die einst nicht hörten und nun leise zurückkehren, um zuzuhören. Denn manchmal reicht eine Geschichte, um das Ende in einen Anfang zu verwandeln. Danke fürs Zuschauen.